Hallo ihr da draußen vor dem Bildschirm. Mein Name ist Jane und ich habe euch hier aus meinem kleinen Glimmerreich ein Feuer mitgebracht für unser kleines Wichtelhaus. Ich habe mit Absicht kein richtiges Feuer gewählt, sondern nur eine restglimmende Glut, damit die Kinder und Enkel meinen, dass das Feuer wahrscheinlich an war, während euer Wichtel aktiv war und jetzt nur noch die Restwärme glimmt. Ich weiß nicht, ob man es genau sehen kann, aber es flackert ganz leicht. Wie ihr selbst so ein kleines realistisches Feuer nachmachen könnt mit ganz wenig günstigen Materialien, das zeige ich euch gleich im Anschluss. Viel Spaß mit meinem Video! Als Grundlage für unser kleines Feuer habe ich hier diese 1 Euro Teelichter. Meins ist gelb und flackert leicht. Dieses Licht nehmt ihr euch. Nehmt euch ganz handelsübliche Acrylfarbe, meines von Lukas. Ich habe aber auch verschiedene andere. Da könnt ihr nehmen, was ihr wollt. Ich habe diesmal ein sehr dunkles Braun gewählt, weil es einfach ein bisschen erdgleich ist. Und wenn ihr das Ganze mit einem Pinsel angemalt habt, sieht das Ganze dann so aus. Der Trick des Ganzen ist jetzt, ihr macht oben dieses kleine Flackerlicht einfach ab. Und zum Vorschein kommt die kleine LED-Lampe. Die braucht ihr nämlich eigentlich. Wenn ihr nämlich dieses kleine Plastiklicht oben drauf lasst, dann wird das Licht immer höher. Und ich mag kein Wichtellicht, das so extrem hoch aussieht, sondern das eher ein bisschen glimmt, ein bisschen glüht und nicht wirklich Flammen hat. Dann habe ich mir im Internet diese Glasperlen bestellt. Wie ihr seht, sehen die schon ein bisschen aus wie Glut. Die habe ich einfach in so eine Ziploc-Tüte reingetan und mit einem Hammer kaputt gehauen, dass solche Bruchstücke dabei rauskamen. Und das wird jetzt meine Glut. Im nächsten Schritt nehme ich mir jetzt meine Heißklebepistole und klebe mir erstmal nur so eine kleine Menge Klebstoff drumherum. Schnappe mir eine Pinzette, damit ich mich nicht verbrenne am Heißkleber. Und jetzt richtig schnell und fix die Bruchstücke mit den Bruchstellen da drauf. Ihr solltet euch beeilen, weil der Heißkleber ziemlich schnell trocken wird. Darum nur eine kleine Menge. Am besten achtet ihr ein bisschen darauf, dass ihr da ein bisschen variiert mit diesen gelben und roten Teilen, weil das sonst nicht so schön funkelt, wie es soll. Wenn nur an einer Stelle gelb ist, an einer anderen nur rot, dann sieht es nicht so echt aus. Hat schon ein kleines bisschen was von Feuer. Im nächsten Schritt habe ich mir kleine Hölzchen geschnitten. Einfach größere und kleinere Holzstücke. Wenn mir die noch zu groß sind, da muss auch gar nicht so viel drauf. So ganz kleine sehen, glaube ich, besser aus. Dann machen wir das Ganze jetzt so. Ihr nehmt euch eine Schere und schneidet die Teile, die noch zu groß sind, nochmal kleiner. Und jetzt kommt der Trick dabei. Das soll ja möglichst echt aussehen. Und brennt das Ganze ein bisschen an. Schön mit der Pinzette festhalten. Wenn ihr euch das nicht traut, lasst das lieber weg oder fragt einen Erwachsenen, ob er euch helfen kann. Weil Feuer ist immer gefährlich. Wenn ihr einen Rauchmelder da habt, solltet ihr auch ein bisschen aufpassen. Und vor allem passt auf, wenn ihr Feuer macht, ist brennbar, dass eure Stückchen nicht zu sehr abbrennen. Nehmen wir noch ein Stück, hier so eins. Kleines bisschen anbrennen, muss gar nicht viel sein. Lüftet danach am besten gut, damit es schön verbrannt aussieht. Schön aufpassen, weil diese schönen angebrannten Teile, die machen das Ganze dann erst realistisch. Und verbrennt euch nicht. Ihr könnt natürlich auch normales Holz dran kleben, aber ich finde, das sieht hier einfach realistischer aus, wenn ihr hier so 2, 3 kleine Teile habt. Ihr solltet auch gucken, dass ihr einen Teller nehmt, der feuerfest ist, also kein Plastikteller, sonst habt ihr nur Probleme, weil das sonst schmilzt oder brennt. Und seid nicht zu sparsam mit eurem Material, weil ihr braucht ja doch schon ein paar Stückchen. Ich hoffe, das reicht. Die lasst ihr jetzt ein kleines bisschen abkühlen und dann geht es weiter mit eurem Feuerchen. Jetzt nehmen wir wieder Heißkleber und kleben diese wunderbaren Holzstückchen einfach da mit dran. Und
das sieht so schön realistisch jetzt schon aus. Oh, nehmen wir lieber ein kleineres. Das sieht jetzt noch recht dick aus, aber das wird jetzt gleich noch besser. Wenn wir das Ganze jetzt noch drumherum verzieren, sieht das Ganze schon mal wieder ganz anders aus. Im nächsten Schritt für unser kleines Feuer habe ich mir hier kleine Steine gesucht. Und die kommen jetzt großzügig hier drumherum. Und zwar am besten so, dass sie halt nach oben hin gut Platz wegnehmen. Das heißt, Heißkleber und ein Stein dran. Guckt euch immer erst an, was für Steine ihr habt, was schön aussieht. Seid nicht zu sparsam mit dem Kleber. Kleber könnt ihr immer gut kaschieren mit ein bisschen Moos. Aber wenn ihr zu wenig Kleber habt, fällt euch sehr schnell alles wieder ab. Und das wäre echt ärgerlich. So, jetzt sieht das erstmal so aus. Wie ihr seht, habe ich hier unten noch so einen Kranz dran. Das wird aber jetzt gleich noch besser, wenn ich jetzt da unten noch dran klebe. So, ich habe jetzt hier mein kleines Feuer noch etwas weiter gearbeitet. Wie ihr seht, habe ich noch relativ große Lücken. Ihr müsst natürlich nicht so viele Steine nehmen, wenn euch das zu viel ist. Die könnt ihr auch anders anordnen, damit das nicht so spitz nach oben steht. Aber ich wollte das jetzt hier ein bisschen höher haben. Im nächsten Schritt nehme ich mir hier mein gesammeltes Moos und damit fülle ich die Lücken auf. Weil bei mir ist es nämlich so, mein Wichtelhaus hat eine Mooswiese und dann geht das schön nahtlos über, wenn ich hier ganz einfach etwas Moos drüber mache. Was zu viel ist, einfach weg. Vergesst nicht, es darf nicht zu nah an eurem Feuer sein, sonst würde das Moos ja brennen, das sieht dann auch komisch aus. Aber so ein bisschen das Moos zum Überdecken der Ränder, das sieht dann schon gut aus, damit das richtig schön eingelassen ist ins Moos. Und so sieht euer Feuerchen schon gar nicht mehr so riesig aus, wenn man es sich näher betrachtet. Vor allem, wenn man bedenkt, dass noch eine Moosdecke drum kommt, dann sieht das viel kleiner aus. Dann bin ich aber noch nicht fertig. Ihr könnt vielleicht sehen, dass man hier überall noch Klebereste sieht und das gefällt mir nicht. Also nehme ich mir schwarze Acrylfarbe, vielleicht ein bisschen mehr Grau dazu, beziehungsweise ein bisschen mehr Weiß dazu, damit es nicht ganz so pechschwarz ist. Schwarz und Weiß einfach ein kleines bisschen mischen und ganz vorsichtig ein bisschen tupfen. Hier am Rand, wenn ihr so Ränder habt, da sieht es dann besser aus, wenn ein bisschen mehr schwarz ist, weil es ja am Rand ist die Glut ja schon nicht mehr so stark. Das ist dann eher Kohle, ein kleines bisschen abgekühlt, ganz am Schluss noch ein ganz kleines bisschen Weiß. Kleines bisschen mit Weiß die Spitzen anmalen und schon sieht es besser aus. So. Das überschüssige Moos könnt ihr einfach wegmachen und schon habt ihr dieses wunderschöne kleine Feuer. Jetzt mache ich einfach mal hier unten das an. Sieht das nicht mega schön aus? Wie das da durchglitzert, als wenn es gerade noch leicht glimmt und der Wichtel sein Feuer ausgemacht hat. Wenn euch mein Video gefallen hat, würde ich mich riesig über ein Abo und ein Like freuen und lasst mir doch einfach einen Kommentar da, ob ihr es auch nachgebaut habt und wie es bei euch aussieht. Ich freue mich, wenn wir uns das nächste Mal wiedersehen.